Und damit herzlich willkommen zu einer neuen Folge Drug Dealer Simulator 2020. Schön, seid ihr wieder mit dabei. Es ist mittlerweile Nacht geworden. Die Polizeistunde hat gerade angefangen. Wir haben es 20 ab 9 und um 10 Uhr tut der Club auf. Wir müssen uns mit dem La Balena treffen im Nachtclub und wir sollen die Polizei einfach ignorieren. Und ich habe gemerkt, in dieser Zeit, jetzt, wo ich gewartet habe, dass es Nacht wird, es ist keine einzige Bestellung reingekommen in dieser Zeit. Also das ganze Game wartet nur darauf, dass wir uns mit dem Gott, wenn ich mir den Namen könnte merken. La Balena, La Balena, La Balena, mit dem Balena. Das ganze Game wartet darauf, dass wir uns mit dem Balena treffen. Und dann würde ich sagen, wir haben wir noch irgendetwas dabei, was wir nicht dabei haben sollten. Nur ein bisschen Spraydosen, sonst nichts. Weil ich verlasse mich einfach noch nicht so ganz drauf. Ich glaube, wir speichern nochmal. Ich hoffe wirklich, da hat die ganze Polizei im Sack. Wenn ich es gewusst hätte, hätte ich natürlich die ganzen Deals aufgeschoben und das alles jetzt gemacht. Weil sie uns jetzt wirklich einfach in Ruhe lassen. Aber dann spazieren wir doch mal während der Polizeistunde durch den Checkpoint in Sektor B, in den Club über und schauen, was passiert. Moin. Na du. Hallo. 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 Willst du mich rausnehmen? Hä? Kuckuseli. Hä. Ja, ist ja gut. Korrupte Schafs. Ja. Und dann nehmt mich raus. Ich meine, es ist Polizeistunde, ich darf nicht draussen sein. Hä? Nehmt mich raus. Traut ihr mich nicht, hä? Hä? Hear that noise? Geil. Okay. Wow, der Club ist offen. Hat der Club auch einen Namen? Kann ich auch sprayen? Kann ich nicht? Okay. Ja, dann gehen wir schauen, was der Balena von uns will. Guten Tag, der Herr. Warum stehst du hier? Bist du Security oder? Alles klar. Okay. Da steht auch noch einer im Dunkeln. Alter, ist einfach. Okay. Langsam aber sicher check ich, um was es hier geht. Warte jetzt mal, F für Taschenlampe. Ich will den Herr da mal sehen. Okay. Hoi. So. Ja, moin. So, you are here. First of all, don't think that this is how you will travel through the city now every day. La Policía is what I mean. Treat this as welcoming gesture, nothing more. Okay. This luxury costs plata. A lot more than you can afford. Second of all, sit down. Mach ich, Fettsack. La Balena. I heard about you the first day you crossed the walls and was closely watching your little empresa grow. Now, I don't have anything against it, and I know who your amigos sureños are, but it seems that you are reaching the limits of local demand. So I have negocios offer for you, as you are a businessman, Klar. Aren't you? Erzähl. Bin ich? Was willst? Straight to the point. Good. I heard that your merchandise represents certain quality, high enough that my partners on the US soil outside the ghetto just might be interested in importing and distributing it further. Okay. Ja, über wie viel reden wir? Well, Verreck nicht. And how much are you able to deliver? First, we'll need a sample. 30 kilos at the most. Chico, my man will send you una orden directa. We'll see how you handle the delivery. And does your product meet your reputation? Then, we'll talk details. ¿Estás dentro o estás fuera? 30 Kilo. Ja. Klar. And that is lo que yo quiero. I'll arrange the big fish part. And after that, my man will contact you to settle the small fish details. Now, if you excuse me, I'll get back to my previous activity. Go and do prep work with your negro friend and be ready. I don't like waiting. Okay. Tschüss zusammen. Ciao. 30 Kilo. Hey, you, stop right there. Oh, hey. Grab him! On the run! Scheisse, ist ja klar gewesen. After him! He's running away! He's getting away! Scheiße. Grab him! He's running away! Get him! To all units, we have an aggressive and intoxicated individual on the Ja, ist ja klar gewesen. Ist so etwas von klar gewesen. Ah, Spiel. Hey, müssen wir. Jetzt ist Dienstag. Ja, 100 Steine, dumme ja. Around two towers. Over. Bring die Bargeld, ja, das ist klar. Liefere 4 x 50 Gramm Kokain bis Donnerstag an La Balena. Patrol requested to the eastern slums. 4 Over. x 50 Gramm. Ja, aber Moment mal. 4 x 50 Gramm. Das sind 300 Gramm, nicht 30 Kilo. 100 Gramm. Das sind doch 1000 Gramm ist ein Kilo, To all nicht units, 300. suspicious individual spotted around cemetery. Over. Okay. Moin. You there. Come here for a moment. Don't move or we tase you, buddy. Arschloch. Okay, clean. Go home. So. Ja, eben, aber. Ich bin verwirrt. Er hat doch von 30 Kilo geredet. Und jetzt sollen wir ihm 4 mal 50 Gramm liefern. 4 mal 50 Gramm sind nach meiner Rechnung 300 Gramm. 50 und 50 sind 100. Nein, das sind 200 Gramm. What? Ich bin verwirrt. Okay, ab an Laptop. Ja, der Eddie, was erzählst Patrol requested to the eastern slums. Okay, ich warte auf dich bei mir zu Hause. Deine Schulden, ja, das, weil, ja. Gustavo. Also, du bist der neue Zulieferer. Ich heiße Gustavo und bestelle im Namen meines Bosses, Mr. Velasquez, den Stoff. Wir sind an Kokain interessiert. Der Boss hat ein wenig übertrieben. Insgesamt, ah, jetzt. Insgesamt 30 Kilo wollte er. Lass uns mit einer Probe von 200 Gramm in 50 Gramm Paketen beginnen und dann sehen wir, wie du zurechtkommst. Wir erwarten gute Qualität und zahlen 39 pro Gramm. Bereit. Pff, nein, noch nicht. 39 pro Gramm. Was bekomme ich auf der Straße? Bekomme ich 58. Gut, da kann ich auf ein Brett schuren viel loswerden. On the station, requesting backup. Okay. Ja, aber dann müssen wir zuerst der Eddie. Können wir da noch etwas bestellen? Kokain. All units, be advised. We have a possibly armed 50. Ah, wir können für 11.900 Stutz beim Edi bestellen. Ja, easy. Halt, ich muss es dir auch noch können tragen, gell? Ja, scheiße, Mann. Wenn wir das Kilo bestellen. Nein, das Kilo ist 25.000. Okay, ich werde da reinschreiben 500 Gramm. Das sind 12.500, 450 Gramm. 11.250, okay. Wir haben jetzt schnell ein halbes Kilo Koks bestellt. Okay. 2 Stunden 55 Minuten. Werbe 2 Gramm. Ist klar. Puh. Wie viel haben wir hier noch rumliegen? 4 mal 50 Gramm, dann haben wir 40, also 1,50 haben wir. Ja. Ich bin gerade ein bisschen durch den Wind. Wenn wir noch schnell ein paar Säckchen verteilen. Gut, nein, das tun wir ja dann wieder mit was haben wir das gemischt? Mit letztes Mal mit Heroin. Oder nicht mit Amphi, glaube ich. Das King Heinrich war Amphi und Kokain gewesen. Ja, ich würde mal sagen, wir speichern. Nach dem Ganzen. Aber da kommen wir nicht drauf klar. Jetzt machen wir Big Steps, ha? Alter Mann. Jetzt geht ein halbes Kilo bestellt. Schmicka, die Polizei schaut zwar zu, aber weißt du was? Ich habe gleich deine 2 Gramm. Ich weiß nicht, wie lange sie die noch abliefern, weil ich glaube, ich gehe jetzt ins grosse Geschäft über. Holy shit, man. Ja, aber was machen wir jetzt? Kann man jetzt keine kleinen Bestellungen mehr bis dann? Ich muss doch irgendwie Geld verdienen für Medi. Ja, ist schon der Medi jetzt irgendwie viel Geld? 15.000 Steine oder so. Was hat er gesagt? 2,5 Stunden. Wir warten schnell ein bisschen. Ich würde sagen, in dieser Folge gehen wir das Ganze noch abholen. Und vielleicht sogar noch bringen, wenn es längt. Was haben wir noch so viel Zeit? Warte! So. Wir haben Mails bekommen. Die Amarena. 28 Gramm, jawohl. Bringen wir dir Hurti. Die Amarena. 28 Gramm haben. Produkt verpacken. Einmal 5. Einmal 3. Und weil es einfach noch gerade rumliegt, einmal 1. Und dann hier 20. Voilà. Wir brauchen nämlich dringend Cash. Habe ich das eingepackt? Ja. Ich frage mich einfach nach, wie ich das halbe Kilo soll transportieren soll. Also, eigentlich sollte es in den Rucksack gehen, aber so wie ich das Spiel kenne. Und da haben wir einen, ist gerade hier. Also. Die steht hier vor uns. So wie ich das Spiel kenne, würde ich sagen, nein, du kannst nicht das halbes Kilo in einen Rucksack einpacken. Das geht nicht. Amarena, hier, deine 28 Gramm. 1 ist 5, 1 ist 3, 1 ist 20. Sorry fürs Warten. Dankeschön, bären Sie uns bald wieder. Intoxicated individual on the station. Requesting backup. Was haben wir denn heute für einen Wochentag? Siehst du? Ja, easy liefere ich dann bis am Donnerstag 200 Gramm. Ja, dann warten wir weiter, würde ich sagen. Ich habe gar nicht auf die Uhr geschaut. Dann haben wir auf warten. Ja. Das Mail. Der Adrian bestellt auch nochmal 28 Gramm. Das finde ich wunderschön. Wunderprächtig. Dann werden wir das Zeug mal ein bisschen los. Das sind schöne 20. Die nehmen wir doch. Und da nehmen wir auch noch 8. 1 ist 5. 1 ist 3. Dankeschön. Und dann gehen wir zum Adrian. Und dann sollte irgendwann mal das Päckchen kommen. Unsere Amazon-Lieferung. Und ich habe wirklich ein bisschen Angst, was nachher passiert. Dann stell dir vor, wir werden gecatcht. Alter. Stell dir vor, wir werden gecatcht mit einem halben Kilo. Hey Adu, wie geht's dir heute so? Oh, nein, das ist von mir. 1 ist 20, 1 ist 5, 1 ist 3. Weißt du was, das können wir eigentlich wirklich hier irgendwie. Ah, da haben wir noch Geld! Da haben wir noch Geld! Geil. Jetzt sind wir mal auf einen Quickslot. Adu, hier. Ich danke dir. Merci vielmals. Oh Gott. Ich habe meine Kopfhörer wieder Leute gemacht, das sollte ich einfach lassen. Gott. Ich wollte eine kürzere Folge machen. Ich wollte noch wissen, was passiert. Ist da noch etwas reingekommen? Nein, der Gustavo und der Mike. Ah, die Valentina. 2 Gramm. Wie sind wir das Kennel so drin? Respektmässig, ja, sollten wir eben schon noch ein bisschen haben. Ja, also halt, komm. Wo du bist. Valentina. Wo du bist. F. Produkt verpacken. 2 Gramm. Zack, boom, jack und zack und boom und Tüdelü. Kennel ist ja eh. Warum steht die jetzt nicht da? Das ist ja gar nicht Kennel, wo die steht. Oder doch? Hey Valentina! Schöne Frisur. Ah. So, jetzt sollte wirklich langsam aber sicher das Päckchen kommen. Ah, wir sind schon bei 19 Minuten. Du, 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 du. Ja. Komm, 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 komm. Der Donald. Nein, sorry. Digga, die habe ich jetzt wirklich keine Zeit. Jetzt ein toter Briefkasten. Jetzt wird's spannend. Beziehungsweise, ich glaube, es wird spannend in der nächsten Folge. Meine Damen und Herren. Das war es von der heutigen Folge Drug Dealer Simulator. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder, beziehungsweise wenn ihr wollt. Passieren. Wenn ihr wollt sehen, was passiert, dann schaltet auch morgen wieder ein, lasst ein Abo da, für nichts mehr zu verpassen, Glocke aktivieren, liken und so. Es bringt wirklich enorm viel. Ich danke von Herzen und wir sehen uns morgen wieder. Bis gleich, Timo G. Ciao.